Auch 2024 wird der Trend weitergehen, dass Leistungsträger Deutschland verlassen und ins Ausland auswandern. Aber warum ist das überhaupt so? Was sind die Gründe, dass so viele erfolgreiche Menschen Deutschland den Rücken kehren, viele von ihnen für immer? Was ist es, das Deutschland ihnen nicht bieten kann, aber das Ausland diesen Personen bieten kann? Werden wir uns aber zunächst der folgenden Tatsache bewusst: Dass immer mehr Leistungsträger Deutschland verlassen, ist natürlich für den deutschen Staat ein Riesenproblem, denn wie du weißt, wird die Steuerpyramide ganz oben ganz dünn. Das heißt also, die Leute, die am meisten Steuern bezahlen, von denen gibt es natürlich sehr wenige. Wir sprechen tatsächlich also von Hunderttausenden von deutschen Bürgern und nicht hier von Millionen und Millionen, die hier den Großteil der Steuerlast in Deutschland bezahlen. Jetzt stell dir vor, dass davon jedes Jahr ein paar Tausend abwandern. Das ist für den deutschen Staat ein echtes Problem. Warum kriegt es dieser Staat also nicht hin, diese Personen in Deutschland zu halten? Wieso ist es so, dass man letztlich sogar schon sagen kann, jeder, der weg kann, haut ab? Nun, ich würde drei Gründe hier identifizieren, die mir in der Beratungspraxis immer wieder begegnet sind. Zunächst mal natürlich ist es aufregend, ins Ausland zu gehen. Es ist was Spannendes. Es ist etwas, was man machen kann, gerade wenn man jung ist, wenn man vielleicht noch eine junge Familie hat, keine schulpflichtigen Kinder. Viele wollen diese Möglichkeit nutzen, einfach auch hier, um etwas anderes mal gesehen zu haben. Corona hat das Ganze hier in gewisser Weise noch beschleunigt. Es ist mittlerweile ja möglich, dass man vielfach online und remote arbeitet und der Arbeitgeber einen hierbei sogar unterstützt, wenn man mal zeitweise ins Ausland geht. Ich denke, diese Personen werden vielfach wieder zurückkommen nach Deutschland, aber wer weiß, vielen gefällt es natürlich auch im Ausland dann so gut, dass sie eben die Rückreise nicht mehr antreten oder vielleicht dann erst sehr viel später nach Deutschland zurückkehren. Das ist die eine Gruppe. Die zweite Gruppe sind jene, die schlicht und ergreifend die steuerliche Belastung reduzieren wollen, die sich sagen, naja, in Deutschland habe ich einen Höchststeuersatz von über 40%, weit über 40% zum Teil, wenn man noch die sogenannte Reichensteuer dazu zählt. Wenn ich jetzt also in einem Bereich bin, wo ich sehr gut verdiene und diese Steuern bezahlen muss, ist es dann wirklich notwendig, dass ich in Deutschland bleibe? Kann ich nicht auch meine Arbeit aus dem Ausland machen? Kann ich nicht möglicherweise auch im Ausland ein Unternehmen aufbauen und von dort aus arbeiten? Und tatsächlich im Dienstleistungszeitalter heutzutage, wenn ich jetzt nicht gerade irgendeine Fabrik habe, die ich ins Ausland verlegen muss, ist dies erstaunlich einfach. Natürlich, wir wissen, wenn du einen Betrieb ins Ausland verlegst von Deutschland, dann sind sehr viele Fallstricke zu beachten. Aber mal angenommen, du verkaufst ein Unternehmen in Deutschland und gehst dann ins Ausland und fängst dort ein neues an, dann hast du diese Probleme normalerweise nicht. Und das ist natürlich absolut möglich. Hier geht es also primär mal um die steuerliche Belastung, diese zu reduzieren. Und da gibt es ja viele Länder, allein schon in der Europäischen Union, die einem hier helfen, drastisch die steuerliche Belastung zu reduzieren. Wir reden hier von den üblichen Kandidaten, die wir ja auf diesem Kanal auch immer wieder ansprechen, sei es Malta, Zypern oder auch Osteuropa, Irland, Großbritannien, Spanien, Portugal und so weiter und so fort. Es gibt hier selbst in Europa viele Länder. Und dann natürlich noch die ganzen Länder in Übersee, die wir auch immer wieder kennen. Sehr populär in den letzten Jahren Dubai, die Vereinigten Arabischen Emirate, dann natürlich Länder wie Panama, Costa Rica, Paraguay, Uruguay in Lateinamerika. Hier gibt es tatsächlich viele Optionen, vielleicht auch weniger bekannte Länder, zum Beispiel Südafrika. Und warum ist das so ein wichtiger Punkt für die Betroffenen? Nun, wer mal jetzt tatsächlich ehrlich budgetiert und hier den Höchststeuersatz in Deutschland bezahlt, der wird im Grunde feststellen, dass letztlich die Steuern in seinem eigenen Haushalt, in seinem eigenen Budget letztlich der größte Kostenblock ist. Ja, ich kann jetzt immer sagen, okay, ich fahre ein billigeres Auto, ich miete mir eine billigere Wohnung und so weiter und so fort. Aber am Ende hat die größte Hebelwirkung, wenn ich den Steuersatz reduziere, denn dann habe ich auf einmal viel mehr frei verfügbares Einkommen. Ja. Daher ist also diese Überlegung, ins Ausland zu gehen, nur um Steuern zu sparen, natürlich sehr attraktiv.
Ja? Vor allen Dingen, wenn ich daran denke, Vermögen aufzubauen, dann kann ich natürlich Vermögen sehr viel schneller aufbauen, wenn ich keine Steuern bezahlen muss. Die Effekte hier von Zins und Zinseszins sind also enorm. Ja? Ich kann möglicherweise 3, 4, 5-mal mehr Vermögen aufbauen, wenn ich keine Abgeltungssteuer oder Kapitalertragssteuer hier bezahlen muss, wenn ich zum Beispiel Kapitalgewinne erziele und dann jeweils diese reinvestiere. Ja? Also das heißt, das sind sehr gute Argumente. Vielfach zum Beispiel, ich kenne dies aus Amerika oder auch aus Großbritannien, gehen junge Leute, junge Anwälte zum Beispiel nach dem Studium nach Dubai, zahlen dort für ein paar Jahre keine Steuern und können dann zurückkommen nach Europa und sich dort ein Haus kaufen mit dem steuerfrei angesparten Vermögen. Ja? Also diese Maßnahme kann sehr viel Sinn machen, auch wenn man plant, nach Deutschland zurückzukehren. Das ist also die zweite Gruppe. Jene Gruppe, die rein aus steuerlichen Motiven ins Ausland gehen, weil einfach ihnen die Steuern in Deutschland viel zu hoch sind. Die dritte Gruppe ist die, um die man sich meiner Meinung nach eigentlich am meisten Sorgen machen muss. Das sind eigentlich die, die desillusioniert sind, die enttäuscht sind von Deutschland, die nicht mehr in Deutschland bleiben wollen, die sich hier verunglimpft, schlecht behandelt vorkommen und immer mehr oder weniger als die Sündenböcke hier getreten werden. In Deutschland werden ja die Erfolgreichen, die sogenannten Reichen, Besserverdienenden, was auch immer man dort jetzt hier an Modebegriffen verwendet, weiter verunglimpft und es wird ihnen letztlich eingeredet, dass der Wohlstand, den sie sich hart erarbeitet haben, auf Kosten anderer erwirtschaftet wurde. Ja, letztlich also mehr oder weniger ein Diebstahl ist. Du hast es jemand anders weggenommen, sonst könntest du ja selbst nicht reich sein. Ist natürlich totaler Quatsch, ja. Ich meine, ethisch, moralisch betrachtet absolut nicht korrekt. Aber das wird einem hier von Seiten des Staates vermittelt. Und nicht nur bei solchen Leuten wie jetzt die Quandt-Familie, die hier die BMW-eigene Familie sind, ja, sondern auch eben bei jenen schon, die ein bescheidenes Einfamilienhaus besitzen, was in den letzten Jahren stark an Wert zugenommen hat. Da wird dann mit dem Finger gezeigt auf diese Leute, diese bösen Reichen, die nehmen es den anderen weg. Und das ist natürlich für viele eine Entwicklung, die sehr enttäuschend ist und wo man sich dann auch nicht mehr mit dem eigenen Land identifizieren kann. Da sagt man dann ganz klar, hier will ich letztlich nicht mehr bleiben. Ich wäre sogar bereit, die Steuern zu bezahlen, wenn ich letztlich vom Staat, von der Öffentlichkeit entsprechend auch gewürdigt werden würde. Natürlich, man erwartet nicht, dass einem der rote Teppich ausgerollt wird oder dass man hier gelobhudelt wird. Das alles braucht man nicht. Aber zumindestens, dass es eine Anerkennung gibt, dass jene gut Situierten, jene Mittelschicht, also diejenigen sind, die das Land vorantreiben, die hier letztlich die Zeche für alle anderen bezahlen. Wir sind alle dafür, dass die Armen unterstützt werden, jene, die sozial schwach sind, dass ihnen geholfen wird. Aber wer leistet denn diese Hilfe? Wer bezahlt es? Von welchem Geldbeutel kommt das Geld letztlich? Und es sind jene Personen, die dann auf der anderen Seite verunglimpft werden, gerade von den Linken. Und es jetzt ja zum Beispiel im Rahmen der Energiewende immer weitere Abgaben gibt, um diese Personen hier zu schröpfen oder weiter zu benachteiligen. Und das ist einfach eine Entwicklung, wo dann so manchen der Kragen platzt. Ja? Manche wählen dann Protestparteien, bleiben aber weiter in Deutschland, aber viele sagen schlicht und ergreifend, ich habe genug, ich will nicht mehr. Ich gehe in ein Land, in dem ich gewürdigt werde, in dem ich wertgeschätzt werde. Und da gibt es ja nun wirklich viele Länder auf der Welt. Tatsächlich wird ja in vielen Ländern, wenn du gut situiert bist, der rote Teppich ausgerollt, von dem ich ja gerade gesagt habe, dass du in Deutschland nicht erwarten kannst. Ja? Man will solche Leute wie dich dort haben. Solche Leute sind dort gern gesehen. Sie sind steuerlich gefördert. Sie bekommen recht einfach zum Teil ein Visum, wenn du dir zum Beispiel wie ein Panama dort eine Immobilie leisten kannst. Oder aber, wenn du schon höheren Alters bist, brauchst du nicht mehr eine Immobilie zu kaufen. Als Pensionär kannst du einfach dort dich auch ohne eine Investition niederlassen. Es gibt also viele andere Länder, wo du tatsächlich viel besser behandelt wirst als in Deutschland und wo du nicht ständig dir anhören musst, dass du der Verursacher allen Schlechten und allen Übels bist, ja. Und dass du letztlich die Armen ausbeutest und es dir nur deswegen gut geht, weil es den Armen schlecht geht, ja. Diese Thesen sind in solchen Ländern gänzlich unbekannt.
Dort wirst du gern gesehen und dort wird deine Leistung und dein Beitrag zur Gesellschaft, sei es durch Konsum, sei es durch Steuern, die du bezahlst, wertgeschätzt. Ich gehe davon aus, dass auch diese Trends in den nächsten Jahren sich so fortsetzen werden, wobei, wie gesagt, meiner Meinung nach die dritte Gruppe, also jene Gruppe von Auswanderern, die auswandert, weil sie sich immer weniger mit Deutschland identifizieren, weil sie sich nicht wohlfühlen in Deutschland, weil sie sich nicht wertgeschätzt fühlen in Deutschland, wird meiner Meinung nach immer die größere Gruppe werden. Letztlich führt es dazu, dass der deutsche Staat immer weniger Steuern einnimmt. Am Ende, aus meiner Sicht, gibt es nur eine Wahl für den deutschen Staat. Du musst tatsächlich die Steuer nach Staatsangehörigkeit einführen. Zum Teil haben wir das ja schon. Man denke nur an die Erbschaftssteuer und Schenkungssteuer, wenn du Deutschland verlässt, oder auch die erweitert beschränkte Steuerpflicht. All dies sind schon Modelle, wo es hier um die Steuer nach Staatsangehörigkeit geht. Diese können und werden meiner Meinung nach noch deutlich ausgebaut werden, um eben einfach hier ein Gegenmittel zu setzen gegen jene, die Deutschland verlassen wollen. Dann hilft dir möglicherweise nur die Staatsbürgerschaft abzulegen. Auch das ist nicht so einfach, hier dann letztlich dem steuerlichen Netz in Deutschland zu entkommen. Das muss man früh genug machen. Also all dies werden weitere Herausforderungen sein. Aber ich glaube, auch dieser Schritt wird viele nicht aufhalten, ihr Glück im Ausland zu suchen. Denn gerade dann, wenn du dir ein bescheidenes Vermögen aufgebaut hast in Deutschland, kannst du damit ja im Ausland sehr viel mehr machen. Insbesondere dann, wenn du nicht mit so einer erdrückenden Steuerlast konfrontiert bist. Daher auch 2024, ich sehe hier weiterhin den Trend, viele werden Deutschland verlassen, viele Leistungsträger haben die Schnauze voll. Wenn auch für dich das Thema Auswandern eine Lösung ist, über die du nachdenkst, vielleicht hast du vor, Steuern zu sparen, aber vielleicht hast du einfach nur die Schnauze voll von Deutschland und suchst nach einem besseren Land. Wie gesagt, wenn das für dich ein Thema ist, würde ich mich freuen, dich im Beratungsgespräch kennenlernen zu dürfen. Den Link packe ich hier in die Beschreibung unten rein. Wir helfen seit fast 20 Jahren dabei, Deutschen ins Ausland umzuziehen. Wir haben ein großes Netzwerk an Steuerberatern und Rechtsanwälten überall in der Welt, die dich dann gemeinsam mit uns dabei unterstützen, diesen Traum von Leben im Ausland Realität werden zu lassen. Ich freue mich, dich kennenzulernen. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.